Ich lasse eine Orange in Whisky für eine Woche oder bis ich nicht mehr abwarten kann. Und jetzt warten wir. Es ist eine Woche vergangen und ich bin richtig hyped darauf. Ich glaube, das sieht richtig gut. Riecht richtig heftig. So eine richtige Orangenote, die so in diesen Whisky reingeht. Passt einfach. Guten. Delicious. Es ist Zeit. Für einen Schott. Dibosia. Sehr, sehr, sehr nice. Ich dachte mir schon, dass die Orange so mit dem Whisky eigentlich gut zusammenspielt. Ist eine heftige Mischung. Man merkt, dass der Whisky dadurch sehr süß geworden ist, aber nicht zu süß. Und deswegen ist das eine echt nice Kombi. 9,5 von 10. Die Grösch.